Hoi zusammen. Ja, ich habe nicht sonderlich viel geschlafen. Es war eine brutale Nacht gewesen, aber ja, solche gibt es auch. Gleichzeitig möchte ich euch jetzt gerne informieren, dass ich ein bisschen am Titanfall streamen bin. Ich bin jetzt gestern schon Level 14, was das Maximum-Level ist, geworden. Braucht man vielleicht eine Stunde oder eineinhalb dafür? Ja. Das Game gefällt mir ausgezeichnet. Für mich ist es wirklich ein wahnsinnig cooles Erlebnis, weil ich stehe auch so auf die Mechs, auf die Roboter. Ich liebe es, wie frei dass man sich bewegen kann. Es scheint wirklich ein gutes Spiel zu sein und auch mit diesen Karten, die man hier einsetzen kann und so, es ist spannend. Es ist eigentlich das, wie eben das Call of Duty auch können werden, wenn sie sich wirklich mal getraut hätten, ein bisschen etwas vorwärts zu bewegen, ein einen Schritt vorwärts zu wagen und nicht immer die gleiche Suppe wieder ein bisschen aufzuwärmen. Klar, es sind ein paar schöne Änderungen gekommen, wie das Spezialistenpaket, aber alles in allem, ja, ist es jetzt eben manches Jahr Call of Duty gewesen und schon allein wegen dem. Hier für Karabiner habe ich das H-Cog und der Schalldämpfer freigeschaltet. Ja, ich tue das sonst ein anderes Mal noch ein bisschen erklären. Ich würde sagen, jetzt zocken wir schnell ein bisschen. Schnell schauen, was hier gerade mal so abgeht. Das Coole ist eben wirklich, dass man ist als Soldat ist man nicht unterlegen. Ganz und gar nicht. Wenn man sich gescheit verhält, kann man als Soldat viel ausrichten, aber nicht so viel, hat er gesehen. Ich habe jetzt nur unbedingt gescheit verhalten. Dafür ist mein Titan jetzt schon ready. Und jetzt kann ich hier schön gerade einsteigen. Und der Moment, wo man einsteigt, ist immer ein bisschen kritisch, weil man sieht nicht gerade immer sofort wieder alles. Okay, jetzt ist ein Typ, der mit mir mitreitet, das ist auch geil. Jetzt ist hier auf dem Dach so ein Typ, der mich gerade ziemlich hart dran genommen hat, ihr habt es gesehen. So, und jetzt kann man noch ein bisschen schlägeln hier. Und jetzt muss ich aussteigen, sonst kommt es hier wirklich nicht gut. Jetzt kann man hier im Abendflügen schon den nächsten Titan anvisieren, wenn man will. Also Action ist so satt, ich muss wirklich sagen, Action ist einfach fett, fett und nochmal fett. Ausser dass ich jetzt hier ständig ein bisschen abkassiert werde. Aber ja, was willst du machen? Ich hole mir jetzt schnell eine bessere Knarre. Und ihr seht, wir sind besiegt worden. Also die Anfangsrunde ist leider nicht gut gelaufen. Aber das Gute ist eben... Oh, shit. Ja, sie sind hier noch voll mit Titans unterwegs. Das Gute ist, dass KD und so spielt in diesem Game natürlich für die, die sonst nichts im Leben haben, schon auch ein bisschen Rolle. Aber dadurch, dass es eben konstant eigentlich die kleinen Scharmützel gibt, sei jetzt Pilot gegen Pilot oder Pilot gegen Titan, Titan gegen Titan oder eine Kombination von dem Ganzen, finde ich sehr spannend. Und die computergesteuerten Gegner, auch wenn viele Leute sich über die beklagen, ich habe das letzte Mal noch einen guten Beitrag gelesen, und zwar geht es dort eigentlich darum, die kann man einfach als Ding, als Minuszeit, bis der Titan kommt, anschauen. Sie hätten die gar nicht als Roboter oder so müssen texturieren, sondern hätten dort einfach nur eben minus 10 Sekunden müssen herschreiben, hätten können einen Kreis machen, hätten ein bisschen schäbig ausgesehen, aber so sind die eigentlich in meinen Augen zu verstehen. Also jetzt haben wir hier ziemlich bitter aufs Dach bekommen. Schnell schauen, ob ich überhaupt irgendetwas verwünscht habe. Ja, einen einzigen Pilot habe ich gekillt. Aber das hat eigentlich schon lange als Testvideo für mich einerseits, wie es von Lautstärke ist und für euch vielleicht auf den Twitch-Stream aufmerksam zu machen. Es kann sein, dass ich in einer Viertelstunde schon wieder offline bin. Sorry zusammen, das Privatleben halt. Aber vielleicht schaffe ich es wie gestern auch ein Stündchen nochmal. Wir werden es sehen. Macht's gut und hoffentlich sieht man sich. Ciao zusammen.